mehr. Mit meiner Linse auf eure Pole Position. Ihr hört die Motoren schon. Genau richtig. Heute RCN4 mit dem Motto, nicht in der Eifel, nicht um die Burg. Wer hat die Nase vorn? Ist es die Porsche-Fraktion rund um Dr. Waver und den Cayman? Oder die Schmickler-Truppe GT4 M4 mit der Startnummer 100? Sind es vielleicht die Porsche-Jungs 997 rund um Captain Gaskrank? Oder aber die JDM-Fraktion mit Mario Fuchs und seinem Mitsubishi? Ihr habt ja die ersten 3 Rennen gesehen. Selbst Volker Hampf mit dem TCR Seat ist mächtig im Rennen. Die Jungs, die Motoren dröhnen schon. Ich würde sagen, ich wandere los. Heute mit euch. Niki Lauda Kurve, Kesselchen im Bergwerk, uns wieder zurück, mach Bilder. Wie immer seht ihr die auf YouTube. Bilder bekommt ihr natürlich wie immer auf meiner Hans Eifelbauer Seite oder Instagram. Könnt ihr natürlich auch reinschreiben. Ich würde sagen, feuerfrei, RCN4, seid heiß auf Motorsport. Die Bilder werden richtig heiß. Nicht nur Sonne heiß, heiße Reifen heute hier am Ring bei 27 Grad im Schatten. Also, Daumen hoch für die Teilnehmer. Feuerfrei!
Eppi! Was geht? Hat mich echt gefreut. Wir sehen uns. Was? Wie war es? Warte, ich muss so ein bisschen hoch machen für dich. Und? Erzähl. Einer für mich die Kamera hoch. Aber für dich mache ich die Kamera auf jeden Fall hoch. Das ist geil. Läuft? Ja, wir haben ab Runde 5 leider Ausrücker entfernen müssen sozusagen. Da war der weg. Der Ausrücker hat aufgegeben. Deswegen musste ich dann ein bisschen Getriebe und Motordrehzahl angleichen zum Schalten. Aber das Auto rollt, glaube ich, noch. Von dem her schauen wir mal. Also, Ich war jetzt in der Box beim 24-Stunden-Rennen bei euch. Da bist du ja Audi Baschera. ja, Cupra war es beim 24. Cupra, genau. Und Audi in der Langstrecke. Wie ist da mit dem Cupra bei den 24 Stunden gelaufen? Da war, also Auto lief sensationell gut. Leider in Stunde 12 einen Getriebeschaden gehabt. War auch so unsere Befürchtung, dass das die Achillessehne vom Auto ist. Ja, das Team hat mega Bock gemacht, das war wirklich richtig Laune gemacht. Das Auto ist richtig fix und ist auch echt, macht super Spaß. Also ist so das, wo ich sage, so, das macht wirklich, macht richtig den Anschein eines Rennautos. Ja? Und ja, ich würde mich natürlich freuen, wenn da nochmal was geht in der Richtung. Das war echt ein... Nächster Lauf wieder Langstrecke am Clio? Ja, genau. Ja, auf jeden Fall. Wir Dann ziehen jetzt hier noch mit dem Clio dann durch. freu ich mich. Ja, ich freue mich auch. Hi! Und gut? Ich habe gesehen, was war denn vorne links? Ein Schlag großer Stahl.
von uns auch ein Foto, wa? Na klar, Ja, bräuchte wohl mal. was denn sonst? Hi. Alles gut? Alles gut. Sag ich doch gerade noch nach der Tasche und dem Hemd. Aber die kleinen Rädchen, du.
Jawollo. Hunger? Alle 2 Jahre fliegen die raus. Ja, ich bin Ausgang Galgenkopf, bin ich leider kurz vor der Planke gewesen. Ja, war eng. Will ich ja gar nicht hören, hör mal. Ja. Leitplanke ist heute schlecht. Deshalb war ja auch knapp, war knapp. Mario hat leider auch mit dem Mitsubishi ein Kesselchen. Und dann keine Temperaturprobleme mehr. Habt ihr gesehen? Alter, die Kilometer wandern waren mega, habe ich sehr gerne gemacht. Tolles Feld, super Teilnehmer, richtig heißer Reifen, habt ihr im Kesselchen gesehen. Und egal ob Mitsubishi, Porsche, BMWs, Astra, TCR, Seat, Opel, alles mit dabei. RCN ist immer wieder das, was ich sage, schon seit über 25 Jahren, seitdem ich die Serie, oder 30 Jahre kenne ich die Serie oder auch länger, kann ich nur sagen, RCN, Leute, ist immer ein Teil vom Nürburgring. Ich würde mich freuen, wenn ihr nächstes Mal wieder einschaltet. Gebt mir einen Daumen und ein Like, abonniert den Kanal. Abonniert den Kanal, damit ihr kein Rennen verpasst. Nächste Runde geht's ab nach Spa zum 24-Stunden-Rennen und dann wieder zur VLN. Ich werde mich freuen, wenn ihr wieder dabei seid, wenn es heißt Pole Position mit meiner Linse auf eure Pole Position. Danke euch fürs Zuschauen hier am Nürburgring und sag wie immer Tschüss!